Ja, die müssen wir nicht. Fast nicht mehr. Sonst. Aber. Größer geht's kaum, oder? Aber ich hab echt gedacht, also ich hab gedacht, hier ist auch nicht so mit eigener Musik überall, aber ballern ja alle an jeder Ecke. Musikleistung maximal 3 kW. Das ist schon viel. Genau. Aber ich hab schon eine Kuh gesehen. Ich hatte jetzt erst eine Kuh gesehen. Dinge. Ja. Machen wir dann den Video, zeigen wir den Zettel, so ganz schnell. So, Ja, ja.